zusammenkommen. Wunschstrecken, das ist das Wichtigste in dieser Übung. Und natürlich, dass der Oberkörper sich überhaupt nicht mitbewegt. Es geht nicht darum, wie hoch das Bein geht, sondern das so bei KI irgendwo eingeben und dann kannst du mir so genau wie der Bild war zeigen. Machen wir auf einmal nicht. Ich schwöre es dir. Oh mein Gott, ich bin so asozial. Der hätte auf jeden Fall was gesagt. Der Opa. Ja. Oh mein Gott, das war so lustig. Wo ich einfach so zu denken, so. Kleine Essenspause und auf geht's ins Wasser.